Tante Clara hat dem Mann ziemlich grosse Geldnötli in die Hand gedrückt. Der zweite Teil von diesen Nötli hat sie ihm unter die Nase gehabt und dann wieder selber eingesteckt. Der Charlie ist es kalt den Rücken abgelaufen. Einen Profi-Einbrecher zu engagieren, das hat sie der Clara dann doch nicht zugetraut. Und schon ist Clara wieder im Auto gehockt. Alles klar, es geht los. Wenn der Schatten bereit ist, sich um die Alarmanlage und der Wachhund zu kümmern, schickt er mir ein SMS. Hoppla, das ist aber schnell gegangen. Hat der Schatten jemand den Wachhund vergiftet? Hey, nein, nur betäubt. Der hat noch kein Tier ein Leid angetan. Und außerdem wäre das gar nicht gescheit. Ein toter Hund ist eine Spur für die Polizei. Ein schlafender Hund interessiert niemand. Und wenn er sich jetzt einfach mit dem Geld aus dem Staub macht? Keine Angst, Charlie. Die zweite Hälfte kommt er erst über, wenn wir wieder draussen sind. Und das lässt sich der Schatten auf keinen Fall entgehen. Er hat es geschafft. Also, los! In der Firma Futterkönig war es richtig unheimlich. Stockdunkel. Nur die Taschenlampen von der Johanna, der Elsa, der Charlie und der Tante Clara haben runde Lichtkegel gegen die Wände geworfen. Charlie war hellfroh, als sie endlich im 11. Stock angekommen sind. Ihr habt höchstens 20 Minuten Zeit, dann müssen wir wieder runter. Schafft ihr das? Ich hoff's. Wir probieren es. Ich gehe runter und stand wach. Mist, wir brauchen ein Passwort. Probier einfach mal etwas. König. Futterkönig. Probier mal Hamsti Hamsti. Geht auch nicht. Da unter der Mausmappe liegt ein Zettel. Wellenzeitung. Probier's mal mit dem. Okay. Achtung, ein Lichtstrahl. Ein Nachtwächter mit einer grossen Lampe kontrolliert den Innenhof. Psst. Glück gehabt, er läuft weiter. Und, wie sieht's aus am Computer? Es hat geklappt, wir sind drin. Und? Ich habe alle gelöschten Dateien wieder gefunden. Jetzt muss ich sie nur noch auf die Diskette kopieren. Nein, nicht schon wieder. Mist, jetzt kommt der Nachtwächter ins Hauptgebäude rein. Wieso gibt uns denn Tante Clara kein Zeichen? Ich habe gemeint, sie steht wach. Mach schnell. Los. Fertig und weg. Hey, schau mal die an. Das gibt's ja nicht. Tante Clara.